Hallo ihr Lieben, heute machen wir Kibbeh bil-Leben. Das ist ein unfassbar leckeres Gericht, aber es braucht auch ein bisschen Vorbereitung und es ist ein bisschen mühsam, das vorzubereiten. Möchte ich euch jetzt aber nicht von Anfang an abturnen, das nachzumachen, sondern das ist einer dieser Gerichte, wo man am Ende sagt, boah, jeder Bissen ist ein Genuss. Also, wir fangen an mit dem Teigmantel. Der besteht bei diesem Gericht aus einer Mischung aus Bulgur und Fleisch und innen drin ist auch nochmal Hackfleisch. Zeige ich euch gleich aber alles in aller Ruhe. Ich habe euch nämlich vorher abstimmen lassen für mein Kochbuch, was ja jetzt ganz neu rauskommt. Wollt ihr im Kochbuch lieber İçli Köfte, das ist nämlich die türkische Variante, oder Kibbeh bil-Leben, das ist die arabische Variante. Und da im Buch die türkische Variante drin ist, habe ich mir gedacht, zeige ich euch jetzt die arabische. Also ich schnack gar nicht mehr lange drum herum und gebe direkt meinen feinen Bulgur in eine ausreichend große Schüssel. Da gebe ich jetzt auch schon mein warmes bzw. heißes Wasser hinzu. Verrühre das ganz kurz und lasse es dann zugedeckt mindestens 20 Minuten, aber noch besser 30 Minuten stehen. Während der Bulgur jetzt schön ziehen kann, kümmern wir uns um unser Fleisch und um unsere Zwiebeln. Die ganz genauen Mengenangaben stehen übrigens wie immer unten in der Videobeschreibung. Für dieses Rezept ist es super wichtig, dass ihr mageres Rindfleisch verwendet. Es muss komplett, also da darf gar kein Fett dran sein. Das könnt ihr beim Metzger auch so durchgeben, beziehungsweise sagt dem Metzger auch direkt oder fragt ihn, ob er das für euch 3 bis 4 Mal durchwolfen kann. Das wäre nämlich der Idealfall. Ich habe hier jetzt ganz normales mageres Rindfleisch und werde das jetzt hier in meinen Mixer geben, zusammen mit den Zwiebeln, denn wir brauchen wirklich eine Art Püree. Also es ist super wichtig für den äußeren Teigmantel. So, Hackfleisch und Zwiebeln sind vorbereitet und falls ihr zum Beispiel jetzt keinen Mixer habt, versucht es gerne auch mit dem Pürierstab. Das habe ich gerade auch mal versucht, um zu sehen, ob es klappt und das funktioniert auch wunderbar. So, und als nächstes nehmen wir uns unseren Bulgur, der jetzt schön lange ruhen konnte und wir brauchen auch immer wieder Ruhzeiten. Daher sage ich ja, Leute, ihr braucht echt Geduld und gerade am Ramadan ist es so, man hat so den ganzen Tag auch Zeit, sich ausgiebig dann ums Kochen zu kümmern, sage ich mal, und da kann man sich ja dann zum Beispiel mit der Mutter oder der Schwester zusammensetzen und das Ganze machen. Ich finde aber, solche Rezepte müssen auch mal sein. Also nicht immer nur schnell und einfach, sondern auch mal... Genau. Gerne mal auch was Aufwendiges, das mag ich nämlich auch. So, und hier gebe ich jetzt Hackfleisch und Zwiebeln zur Bulgurmasse und außerdem noch Gewürze. Ich liste euch zwar sowieso alles unten in der Videobeschreibung auf, aber zu den Gewürzen neben Salz und Pfeffer kommt hier noch Zimt, Kreuzkümmel, Paprikapulver und 7 Gewürzmischungen mit rein. Und die 7 Gewürzmischungen, die gibt es natürlich auch bei mir im Shop, die verlinke ich euch. Und das ist so eine typisch arabische Gewürzmischung und die ist eigentlich unverzichtbar in diesem Rezept. Allrounder. Ein Allrounder, genau. Ich habe die Mischung jetzt hier ungefähr schon 10 Minuten geknetet und man muss noch viel mehr kneten. Aber an der Stelle fange ich schon mal an, noch mehr Wasser mit dazu zu geben. Diesmal nicht kochendes, damit ich mir einfach die Finger nicht verbrenne, sondern richtig schön warmes. Und das gebe ich auch nur schlückchenweise mit dazu. Ihr bekommt dann ein Gefühl dafür, wann es fertig ist. Und das zeige ich euch im Anschluss auch. Aber nachdem ich hier jetzt noch weitere 5 Minuten geknetet habe, gebe ich es nochmal zugedeckt zur Seite. Allerdings diesmal in den Kühlschrank für weitere 20 Minuten. Und dann zeige ich euch gleich, wie wir die Füllung machen. So, während jetzt der Teig im Kühlschrank ausruht, habe ich mir gedacht, machen wir schon mal die Füllung. Die geht auch super easy. Dafür habe ich hier meine beschichtete Pfanne, gebe da neutrales Öl und Butterghee rein. Butterghee gibt einfach nochmal so diesen klassischen Geschmack. Und wenn ihr das jetzt nicht da habt, könnt ihr das auch durch Öl ersetzen. Aber vertraut mir, versucht es mal mit. Und da werde ich jetzt die Pinienkerne fast schon frittieren, würde ich sagen. Also sollen schön goldbraune Farbe annehmen. Und direkt im Anschluss Hackfleisch und fein gehackte Zwiebeln mit dazugeben.
So, hier sind auch schon die ganzen Gewürze mit reingekommen. Dann habe ich das nur noch 2 Minuten lang auf mittelhoher Hitze dünsten lassen und die Füllung ist auch schon fertig. Also summa summarum 10 Minuten für die Füllung, mehr braucht ihr dafür nicht. Ich widme mich jetzt aber wieder dem Teig. Den habe ich nämlich gerade aus dem Kühlschrank genommen und der hat jetzt wirklich noch mal gut durchziehen können. Ihr könnt auch jetzt noch mal kneten und nach und nach schlückchenweise Wasser dazugeben. Der Teig ist schon relativ klebrig, würde ich sagen. Also wenn ihr den so in die Hand nimmt, dann bleibt er aber auch zusammen. Das ist super wichtig. Und so wird das jetzt nicht funktionieren mit trockenen Händen. Ihr müsst euch die mit Wasser immer mal wieder befeuchten. Das ist super wichtig. Und jetzt nehmt ihr euch einfach ein bisschen Teig. Und es geht jetzt einfach darum, dort quasi einen dünnen Rand zu bilden und eine Mulde drin zu bilden, damit die Füllung Platz hat. Und da quatsche ich gar nicht viel, sondern zeige es euch lieber per Video. So ist es nämlich viel einfacher. Und dann kannst du, Hamza, einfach mal näher rankommen und ein bisschen filmen. Die typische Form ist quasi so eine Zitronenform, also nach hinten hin schön Spitzform mit den 2 Fingern. Dann könnt ihr das Ganze umdrehen und die andere Seite auch nochmal spitz formen. So, ich habe jetzt schon mal eine Handvoll vorgeformt und werde es jetzt auch schon frittieren. Ich habe hier ganz normales Frittierfett genommen in meiner Hochrandpfanne und ihr merkt, dass das Fett soweit ist, wenn auf einem Holzstäbchen, da könnt ihr auch zum Beispiel einen Schaschlikspieß nehmen, wenn da Bläschen aufsteigen. Sie steigen hier fast schon ein bisschen zu schnell auf, also sie müssen jetzt nicht so schnell aufsteigen, deswegen gehe ich jetzt nochmal runter mit der Hitze und generell müsst ihr euch vorstellen, da machen auch mal viele den Fehler, ihr gebt ja die Kippe ins heiße Fett, aber die sind ja an sich nicht heiß. Das heißt, das Fett nimmt dann auch noch mal eine andere Temperatur an nach dem ersten Frittiervorgang. Dann könnt ihr hier mit der Hitze immer wieder hoch und runter gehen. Also reguliert das immer schön selbst. Das ist super wichtig. Und jetzt gebe ich die einfach rein und dann brauchen sie ungefähr 2,5 bis 3 Minuten, je nach Größe. Und dann sind sie auch schon fast fertig. Dann kommt nämlich nur noch die leckere Joghurtsoße. Und jetzt frittiert das nicht. Warum? Nee, man merkt, dass das Fett jetzt eine andere Temperatur hat. Gerade ging das viel schneller. Ja. Das stimmt, du bist echt schlau, Kiki. So, die Kippe sind jetzt vollständig frittiert. Die brauchen wir gleich wieder. Jetzt kommt unsere leckere Joghurtsoße. Es mag vielleicht befremdlich rüberkommen, Joghurt zu erwärmen, aber vertraut mir, das ist so, so lecker. Ich habe jetzt hier Joghurt, kleinen Augenblick, und einen Teigschaber und gebe den in meinen Topf. Der Herd ist noch aus. Noch nicht einschalten. So, da habe ich jetzt schon Wasser reingegeben. Als nächstes Salz und Minze, wobei die Minze eher optional ist. Ich persönlich finde, dass die richtig gut passt. Und zur Bindung Speisestärke und ein Ei. Und jetzt ist es super wichtig, dass ihr die ganze Zeit rührt. Ihr dürft nicht aufhören. Das Ganze dauert jetzt auch 10, 15 Minuten. Und ich schalte dann auch gleich schon mal den Herd ein auf die mittlere Stufe und rühre und rühre und rühre. Vielleicht kannst du mir zwischendurch mal helfen, Hamza. Ja, ich nehme alles auf.
So, ich habe jetzt 15 Minuten lang richtig schön gerührt. Das durfte dann 15 Minuten lang köcheln und die Konsistenz ist schon ein bisschen dickflüssiger geworden. Und als nächstes könnt ihr schon eure Kippe mit reingeben in den warmen Joghurt. Aber es kommt noch ein leckeres Topping und dann sind wir auch fertig mit dem Rezept. Ich gebe aber zuallererst die Kippe rein und zeige euch dann, was wir fürs Topping machen. Ich habe jetzt Olivenöl erwärmt, allerdings nur auf mittlerer Stufe, denn Olivenöl darf nicht allzu sehr erhitzt werden. Und da habe ich dann noch Knoblauch und Petersilie mit reingegeben. Das Ganze nur 1-2 Minuten lang dünsten und fertig. Was ich auch zuvor erledigt habe, ist einmal Pinienkerne anzurösten, weil die passen natürlich perfekt nochmal on top, weil sie auch innen drin sind. Und ich nehme jetzt einen hübschen Teller und gebe da jetzt erstmal von meinen Kippe mit Joghurtsoße rein. Und dann gebe ich das Topping oben drauf, die Pinienkerne on top und dann das Ganze schön warm genießen. Ihr könnt übrigens Kippe auch einfrieren. Dafür einfach die fertigen Kippe in das Gefrierfach legen für ungefähr 10-15 Minuten. Dann werden sie schön hart und dann könnt ihr sie in einer gefriergeeigneten Frischhaltedose verpacken oder eben in einer Frischhaltetüte. Das ist auch kein Problem. So, ich wünsche euch jetzt ganz viel Spaß beim Nachmachen. Schaut auf jeden Fall unten in die Videobeschreibung für die ganz genauen Mengenangaben und folgt mir unbedingt auf Instagram, denn dort könnt ihr den Hashtag Ramadan mit Kiki benutzen, wenn ihr zum Beispiel etwas von mir nachmacht und auch in diesem Hashtag sehen, was andere aus der Kiki-Community machen. Ich folge diesem Hashtag nämlich auch und freue mich dann, wenn ihr alle fleißig kocht und backt nach meinen Rezepten. Und ansonsten habt noch wunderschöne Tage und bis zu meinem nächsten Video. Tschüss, eure Kiki.